Das heutige Thema in unserer Reihe 3 Minuten Gesundheit betrifft ein Geräusch, was Sie alle kennen. Ein typisches menschliches Geräusch, was Sie stört. Wir beginnen, ich starte meine Uhr. 3 Minuten Gesundheit. Heute beschäftigen wir uns mit dem Thema Schnarchen. Ein Thema, was für viele brisant ist. Weil sie machen es, sie stören den anderen, sie werden ständig darauf aufmerksam gemacht, es wird zum Partywitz genutzt. Der eine lacht darüber, der andere ist betrübt, dass er seinen Partner stört, dass der Partner schon ausgezogen ist aus seinem Schlafzimmer, sich einen neuen Raum gesucht hat und man schon 2 Hotelzimmer buchen muss, um überhaupt noch zusammen in einer Räumlichkeit zu sein. Was tut man gegen Schnarchen? Woher kommt das? Ist es gefährlich? Ist es eine Krankheit? Zunächst mal muss man sagen, es hat primär keinen Krankheitswert. Kein Krankheitswert bedeutet aber nicht, dass alles in Ordnung ist. Denn sonst würden ja alle Menschen schnarchen, wenn es das Normalste der Welt wäre. Also gibt es ja etwas, was das Schnarchen auslöst, was nicht so ganz in Ordnung ist. Das muss natürlich nicht unbedingt krank machen, kann aber durchaus so sein. Was macht das Schnarchen? Woher kommt es? Die Hauptursache für Schnarchen und Übersteigerung von Schnarchen, nämlich nächtliche Atemaussetzer, wo Menschen nachts nicht mehr atmen, ist in allen Fällen schlaffes Gewebe und schlaffe Muskulatur im Mund- und Rachenraum. Wenn das Gewebe nämlich schlaff ist und verengt die Atemwege und es geht nur noch wenig Luft durch die Atemwege hindurch, also durch einen verengten Raum, muss sich die Luft beschleunigen, um in der Lunge anzukommen, versetzt das Gewebe in Schwingungen und genau diese Schwingung erzeugt das Schnarchgeräusch. Und wenn der Mund weit auf ist, dann wird es besonders laut. Typischerweise ist der Mund ja in den meisten Fällen auf. Jetzt kann man sagen, was tut man denn, damit man nicht schnarcht? Damit man seinen Partner nicht stört? Damit man genau weiß, dass man alles wieder in Ordnung bringt, was da drin im Mund nicht so richtig in Ordnung ist und das Schnarchen verursacht? Was kann man tun? Wir haben dafür eine Methode entwickelt, um das Gewebe und die Muskulatur zu straffen und vor allen Dingen den Mund zu schließen und die richtigen Atemwege, nämlich die Atmung durch die Nase, zu bewältigen. Und die automatisch einzustellen, dass der Mund nachts immer zu bleibt und stets durch die Nase geatmet wird. Ohne Training funktioniert das nicht. Und wir empfehlen Ihnen deswegen, das Training zu machen, was wir in vielen Aufzeichnungen bereits dargestellt haben. Sie finden das in unserem Kanal. Regelmäßig und richtig durchzuführen, dann kommen Sie gegen Ihr Schnarchen an. Unser Tipp: Nutzen Sie Ihren Verstand für Ihre Gesundheit. Sie sind nicht krank, Sie können selbst etwas dafür tun.